Wasserhängematratze, Hängematratze, keine Ahnung wie das heißt, ist doch völlig egal. Perfekt. Und dann, ja, mache ich heute ein bisschen Feuer hier. Und wie es aussieht, da brennt das alles auch recht gut. Da kann keiner was gegen sagen. Wir sind zwar mitten in der Woche, aber seit einer Woche ist mir das auch völlig egal. Seit 2 Wochen. Und jetzt gucken wir mal, was der Abend noch so bringt.